Fanny und Felix Mendelssohn, später Mendelssohn-Bartholdy, waren ganz zentrale Musiker im 19. Jahrhundert mit sehr unterschiedlichen Bereichen und Schwerpunkten. Bisher kannte man vor allen Dingen den Bruder, aber immer mehr rückt jetzt auch die Schwester ins Blickfeld. Die beiden sind hier in Hamburg geboren, in eine Bankiersfamilie hinein. Und die Mutter stammte auch aus einem sehr begüterten Berliner jüdischen Haushalt, war eine hervorragende Musikerin und war dann auch die erste, die den Kindern dann Klavierunterricht gegeben hat. Also nicht professionell, aber auf einem sehr, sehr hohen Niveau hat sie auch Klavier gespielt. Und das gilt aber für die gesamte Familie, dass Musik und überhaupt Bildung eine unglaubliche Rolle gespielt hat. Das eine ist Reichtum, aber die andere Geschichte ist tatsächlich der unglaubliche Stellenwert, und der hat eben viel auch mit der jüdischen Geschichte zu tun, Stellenwert von Bildung, um sich einzuschreiben in die dominierende Gesellschaft. Fanny ist ja die Älteste, die ist 1804 hier geboren. Die hat natürlich noch ganz viel Elbluft geschnuppert, denn die Familie hat nicht nur hier in der Nähe Große Michaelisstraße gewohnt, sondern die hatten ihr Sommerhaus in Neumühlen, im Grunde da, wo heute auch dieses Heine-Gartenhaus noch gibt, von Salomon Heine. Und das muss eine unheimlich schöne Zeit gewesen sein. Sie ist immerhin da bis 1811 aufgewachsen. Also wenn man davon ausgeht, dass die ersten Kinderjahre natürlich die prägenden waren, dann hat sie sehr viel davon noch mitbekommen. Felix ist eben 1809 geboren und 1812 musste die Familie schon fliehen. In der Zeit war Hamburg französisch besetzt. Ich habe ja vorhin gesagt, es waren Bankiers, die haben natürlich ihre Geschäfte gemacht, und Napoleon hat ja nicht nur Hamburg besetzt, sondern irgendwann auch zum Teil von Frankreich gemacht. Damit galten andere Regeln. Fanny ist nur im Bereich des Liedes, also des Gesangs, ausgebildet worden, Gesangskompositionen, während für Felix klar war, die Karriere muss, wenn er denn überhaupt Musiker werden darf, war nicht von vornherein klar. Dann ganz klar öffentliche Karriere, und dann hat er natürlich auch Kompositionen in allen anderen Bereichen, in den Bereichen Unterricht bekommen, hat auch Geige gelernt, hat sehr früh schon dirigieren können. Der Vater hat ein ganzes Orchester angemietet, damit Felix erste Erfahrungen damit machen konnte. Das waren natürlich fantastische Bedingungen, aber Fanny ist dort auch immer mit aufgetreten. Also es waren die sogenannten Sonntagsmusiken, die im privaten Rahmen stattgefunden haben, aber privat hieß dann ab einem bestimmten Zeitpunkt, dass da 500 Leute waren. Natürlich ist es eine Konkurrenz, denn erstmal kriegen alle eine tolle Ausbildung und dann wird gesagt, du darfst jetzt aber nicht weiter. Und bei Fanny war der Einschnitt die Konfirmation, die Kinder sind ja getauft worden und natürlich dann auch konfirmiert worden. Und dann gibt es ganz klar einen Brief vom Vater, wo er sagt, du kannst es zwar alles genauso gut wie dein Bruder, aber leider bist du ein Mädchen. Und bitte konzentriere dich jetzt mal auf das, was Frauen machen müssen. Das ist nämlich gesellschaftlich auch sehr wichtig. Also das eine ist eben diese körperliche Veränderung, aber das andere ist, und das finde ich besonders berührend, die musikalische Veränderung. Das heißt, er hat dann ein Quartett geschrieben, F-Moll-Quartett, was leider sehr selten aufgeführt wird, was wirklich eine Trauermusik ist für seine Schwester. Und in diesem Stück ähnelt er plötzlich der Art und Weise, wie sie komponiert hat. Und Sie haben mich nach Konkurrenz gefragt. Natürlich ist es schlimm, wenn der eine was darf, was ich nicht darf. Aber es gab eben ein ganz enges musikalisches Gespräch zwischen den Geschwistern. Und meine These ist, dass deswegen war er auch gegen Veröffentlichung, dass sie ihre Sachen veröffentlicht. Einmal die Konvention, aber das andere auch, dass er da was schützen wollte, was für ihn wahnsinnig wichtig war. Dieser Dialog, dieser intime Dialog, wo es gar nicht um öffentliche Anerkennung ging, sondern einfach um ein Gespräch in Tönen, sag ich mal. Und wenn der Gesprächspartner dann weg ist, dann ist ein Faden gerissen. Und in diesem späten Quartett nimmt er im Grunde nochmal mit ihr Kontakt auf. Und das ist wirklich total anrührend. Und dann hat er ja auch einen Schlaganfall gekriegt, also 3 wohl hintereinander. Und wie gesagt, mit 38 war er dann tot und sie ist gerade mal 42 geworden. Und eigentlich noch nicht mal.